Als all die aus der Verlorenheit freigekauften Menschen in der Stadt Gottes willkommen geheißen werden, erklingt plötzlich ein unüberhörbarer, jubelnder Schrei. Grenzenlose Liebe und Verehrung drückt dieser laute Jubelruf aus. Der Moment ist da, wo die zwei Adams sich das erste Mal wieder begegnen. Der Sohn Gottes steht da mit weit offenen Armen, um den Stammvater des Menschengeschlechts in Empfang zu nehmen und in den Arm zu schließen. Das Geschöpf, das er mit eigener Hand erschuf, das gegen seinen Schöpfer sündigte und für dessen Sünde der Erlöser die Mahlzeichen der Kreuzigung an seinem Körper trägt. Als Adam die narbigen Spuren der grausamen Nägel erblickt, fällt er dem Herrn nicht an die Brust. Vielmehr wirft er sich ihm beschämt zu Füßen und ruft aus: Würdig, würdig ist das Lamm, das geschlachtet worden ist. Voller Zärtlichkeit richtet der Erlöser ihn auf und lädt ihn ein, sich umzuschauen im Garten Eden, seinem einstigen Zuhause, von dem er so lange verbannt sein musste. Nach seiner Vertreibung aus Eden war das Leben Adams angefüllt mit Schmerz und Kummer. Jedes verwelkende Blatt, jedes Schlachten eines Opfertiers, jede Spur der Zerstörung und des Verfalls an der wunderschönen Natur, jeder Makel an der ursprünglichen Unverdorbenheit und Reinheit des Menschen schmerzte ihn und brachte ihm seine Sünde immer wieder neu ins Bewusstsein. Von schrecklicher Reue und Gewissensbissen gequält, musste er mit ansehen, wie die Bosheit immer mehr um sich griff und allbeherrschend wurde. Als er warnend seine Stimme erhob, konterten die Getadelten, dass er selbst ja der Verursacher der Sünde sei, und überschütteten ihn mit Vorwürfen. Fast 1000 Jahre lang ertrug er die Strafe seiner Übertretung in Ergebenheit und Geduld. Er hatte seine Sünde aufrichtig bereut und vertraute auf die Verdienste des verheißenen Erlösers. Er starb schließlich in der Hoffnung auf eine Auferstehung. Der Sohn Gottes bezahlte den Preis für das Versagen und den Fall des Menschen. Und durch dieses stellvertretende Werk der Sühne war es jetzt möglich, dass Adam wieder eingesetzt wird in seinen ursprünglichen Herrschaftsbereich. Voller Entzücken betrachtet er die Bäume, die einst seine ganze Freude gewesen waren. Dieselben Bäume, von denen er in den Tagen seiner Unschuld und ungetrübten Freude die Früchte gepflückt hatte. Er erblickt die von ihm eigenhändig gezogenen Weinreben und dieselben Blumen, die er einst mit so viel Liebe versorgt hatte. Ihm wird bewusst, dass dies kein Traum, sondern Realität ist und er sich wahrhaftig inmitten des wiederhergestellten Gartens Eden befindet, jetzt noch viel lieblicher als zum Zeitpunkt seiner Verbannung. Jesus geleitet ihn zum Baum des Lebens, pflückt eine der herrlichen Früchte und ermuntert Adam, sie zu essen. Adam schaut sich um und erkennt, dass sich unter den Erlösten eine riesige Anzahl seiner eigenen Familienangehörigen befindet, die jetzt dort mit ihm im Paradies Gottes stehen. Jetzt ist der Moment gekommen, wo er Jesus seine funkelnde Krone zu Füßen wirft, ihm an die Brust fällt und den Erlöser umarmt. Seine Finger gleiten über die Saiten der goldenen Harfe und die Himmelsgewölbe hallen wieder von dem triumphierenden Jubelgesang: Würdig, würdig, würdig ist das Lamm, das geschlachtet worden ist und lebt von Ewigkeit zu Ewigkeit.